im namen des vaters des sohnes und des heiligen geistes die kleine krone der mutter gottes als königin der liebesflamme schmerzvolles und unbeflecktes herz mariens bitte für uns die wir uns in zuflucht zu dir nehmen mein gott ich glaube an dich weil du unendlich gut bist mein gott ich hoffe auf mich weil du unendlich barmherzig bist mein gott ich liebe dich weil du über alles lebenswürdig bist mutter gottes überflutet die ganze menschheit mit dem gnaden wirken deine liebesflamme jetzt und in der stunde unseres todes am mutter gottes überflutet die ganze menschheit mit dem gnaden wirken deine liebesflamme jetzt und in der stunde unseres todes mutter gottes überflutet die ganze menschheit mit dem gnaden wirken deine liebesflamme jetzt und in der stunde unseres todes am mutter gottes überflutet die ganze menschheit mit dem gnaden wirken deine liebesflamme jetzt und in der stunde unseres todes Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gebet von Jesus. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Gebet von Jesus. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gebet von Jesus. Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unser Innerstes empfinden gemeinsam. Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen. Unsere Lieben mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen flehen. Gebet für den Heiligen Vater und die Bischöfe. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unseren Schuld. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde. Und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Viertes Gebet. Allerseligste Jungfrau Maria, Königin der Liebesflamme. Hilf uns durch die Liebesflamme, die deinem unbefleckten Herzen entströmt, unseren Lieben, den Priestern, Ordensleuten und allen Gläubigen, dass wir deinen vollkommenen Gehorsam gegen Gott nachahmen und so nach dem heiligen Willen Gottes leben. Unsere himmlische Mutter, verblende den Satan durch die Gnade deiner Liebesflamme und mache ihn durch sie ohnmächtig. Hilf all jenen, die ihm folgen, dass sie auf den rechten und wahren Weg zurückfinden. Mutter der Barmherzigkeit, führe uns, wir bitten dich, zum barmherzigen, heiligsten Herzen deines göttlichen Sohnes. Schleendlich bitten wir dich, o gute Mutter, überflute uns, unsere Lieben und die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Wir bitten den Liebesflamme Rosenkranz im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des linken Fußes Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunden des Heiligen Geistes. Wir küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseren Seelen zu heilen. schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles liebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. durch die liebes flamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebes flamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebes flamme deines unbefleckten herzens schmerzvolles und unbeflecktes herz mariens bitte für uns die wir unsere zuflucht zu dir nehmen oder gottes überflute die ganze menschheit mit dem gnaden wirken deine liebes flamme jetzt und in der stunde unseres todes ame mutter rette uns durch die liebes flamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebes flamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die Liebe Stolme beinahe Eines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns durch die Liebeste lange Deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebes Flamme Deines ordentlichen herzens mutter rettons durch die liebe deines unbefleckten herzens mutter rettons durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rettons durch die liebe deines unbefleckten herzens mutter rettons durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens schmerzvolles und unbeflecktes herz mariens bitte für uns die wir unsere zuflucht zu dir nehmen unter gottes überflute die ganze menschheit mit dem gnaden wirken deine liebesflamme jetzt und in der stunde unseres todes jahre seit dem vater und dem sohn und dem heiligen geist wie im anfang so auch jetzt und alle zeit und in ewigkeit er sei dem vater und dem sohn und dem heiligen geist im anfang so auch jetzt und alle zeit und in ewigkeit er sei dem vater und dem sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Liebes Flammlitarne zum Heiligen Josef, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Heiliger Josef, höre uns flehen, damit wir die Liebe als das Reinste sehen. Heiliger Josef, hilf der sündigen Welt, damit die Gnade der Liebesflammen alle Sünden auslöschen. Heiliger Josef, hilf durch deine Gnaden, dass die Reinheit der Liebesflamme uns zur wahren Anbetung Gottes führen möge. Heiliger Josef, hilf durch deine Gnaden, dass die Liebesflamme alle Eheleute in Liebe und Treue verbindet. Heiliger Josef, hilf durch deine Gnaden, dass die Liebesflamme in alle Herzen der Menschheit entflammen und das unbefleckte Herz Mariens verehren möge. Heiliger Josef, hilf durch deine Gnaden, dass die Liebesflamme unsere Herzen zur reinsten Nächstenliebe erwecken möge. Heiliger Josef, hilf durch deine Gnaden, dass die Liebesflamme zur Keuschheit der Familien und Jugendlichen entflammen und das Unreine zur Reinheit wandle. Heiliger Josef, hilf durch deine Gnaden, dass die Liebesflamme unseren Geist erwecke und führe. Heiliger Josef, hilf durch deine Gnaden, dass die Liebesflamme aller Seelen den Ruf der heiligsten Sakramente hören lässt. Heiliger Josef, hilf durch deine Gnaden, dass die Liebesflamme psychische Leiden heilt und diese Menschen wieder den Weg des freudigen Beters finden. Heiliger Josef, hilf durch deine Gnaden, dass die Liebesflamme deine Priestersöhne mit brennendem Eifer erfülle. Heiliger Josef, hilf durch deine Gnaden, dass die Liebesflamme alle Sünde aus den Seelen vernichte. Heiliger Josef, hilf durch deine Gnaden, dass die Liebesflamme durch aller Munde in der Welt verbreitet und verschenkt zum glühenden Liebesinferno werden. Heiliger Josef, hilf durch deine Gnaden, dass die Liebesflamme die abscheulichen Sünde wandle und erwärme. Heiliger Josef, hilf durch deine Gnaden, dass die Liebesflamme die Politiker für den Weltfrieden rüsten wird. Heiliger Josef, hilf durch deine Gnaden, dass die Liebesflamme die Herzen in Frömmigkeit ereifern lässt. Heiliger Josef, hilf durch deine Gnaden, dass die Liebesflamme den Satanismus vernichten und die innige Gottesfurcht erwecken. Heiliger Josef, hilf durch deine Gnaden, dass die Liebesflamme aus dem Mutterherz Mariens zum Zufluchtsort des Menschengeschlechts werde. Heiliger Josef, hilf durch deine Gnaden, dass die Liebesflamme alle Kriegsfeuer erkalten lasse. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge besucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Heiliger Josef, hilf durch deine Gnaden, dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens unsere Seelen durchdringe, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme unsere Herzen zur wahren Menschenliebe entzünde, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, oh Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei, erflehe uns diese Gnade. Dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens auch die Seelen der Kinder durchdringe, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns den Weg zu Gott weise, erflehe uns diese Gnade. Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können, erflehe uns diese Gnade. Dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens auch die kleinste Schuld von unserer Seele tilgen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, oh himmlische Mutter, an unsere Brüder und Schwestern weitergeben können, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, oh himmlische Mutter, die erkalteten Seelen erwärmen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Herzens auch die verhärteten Herzen erweichen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die Gleichgültigen aufrütteln möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Herzens die Seelen zum apostolischen Eifer drängen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die aus deinem Mutterherzen entströmende Liebesflamme jeden Menschen erreichen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, oh himmlische Mutter, die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Herzens das Feuer des Hasses auslöschen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, oh himmlische Mutter, die Regierenden der Völker erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren möge, erflehe uns diese Gnade. Dass wir bei dem sanften Lichter deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwährend brennen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge, erflehe uns diese Gnade. Heiliger Josef, Heiliger Josef, Du hast in Bethlehem Für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns Hilf auch uns Eine Herberge für die Liebesflamme Eine Herberge für die Liebesflamme In den Herzen der Menschen zu finden. In den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gibt. Amen. Amen.